Ich trennte die Welt zum Stillstand. Füße klebten am Sand und am Eisen. Als ich den Schleier sah von Gras, in Grün verströmt, durch Wimpern hin, entlang Rändern von sehenden Wäldern, und ich Gedanke fangen musste, in einer Folge von Raum und Gefühl. Die Beine versteiften, während Rippen schüttelten, und der Bauch jagte hinter Tiefen, ausblasend bis an Kehle und Augen. Ich trennte die Welt zum Stillstand und fühlte die reichende Hand so entfernt nahe. Mein Herz breite, trommelnd voll von üblen Furchtigkeitsgeräuschen. Sie senkten mich, um zu bedeihen, suchend nach sich wiederherstellenden, untrostbringenden Werten. Die Beine darüber, in der Fall an zu beschleunigen Zeitung verabschieden von Grußlein,